Was ist mit dem Sound? Der hat es wieder umgestellt. Ah, leisliger. Nicht gern. Ja, ich habe in den Optionen vorher nur eins gewechselt, und zwar, dass die Untertitel aktiv sind. Ja, das ist gar keine schlechte Idee. Musik aber und Ja, voll. Wegen dem Stream kann das auch gut sein, weil falls mal einer blöd reinredet, dann mit den Untertiteln steht trotzdem, was gerade sagen. Voll. Mach schön das zum Anfang. Wo hast denn du den Untertitel gesehen? Im Spiel, glaube. Spiel. Ah ja, voll. Danke dir. So, gut. Und ich muss da kurz YouTube einschalten. Moment. So, mein Kanal. Die Startautos sind gerade alle super. Ja. Oh, scheiße, ich will jeden. Aber Wey, nicht, Mike, was geht, was geht? weil das einen ist, den ich schon wirklich in vielen Games nie als Erster habe können machen. Ich nehme den BMW Ja. M3 Evo. Nein, ich liebe den Karren, auch im Gran Turismo. Ja, verstehe ich, verstehe ich. So, gut. Und dann würde ich sagen, herzlich willkommen zurück bei Need for Speed Heat mit mir, dem Green Jay. Und mit in der Party ist auch noch der Smoker. Wir haben halt beide, so viel wir wissen, den Online noch nicht wirklich freigeschaltet. Darum machen wir einfach da solo ein bisschen Story. Und auch zum ein bisschen easy reinkommen. So, jetzt muss ich aber da erstmal. Ah, da ist kalt. Aber ey, ich schau dir auch gerade zu. Voll easy, voll easy. Ja, wo muss ich hin? Ah, dort runter. Das ist weit. Ja, dann würde ich sagen, machen wir da einen Zwischenstopp beim Rennen. Yeah. Oh, du hast auch gerade die erste Map bekommen. Aufwachen. Wie meinst Also eben die Map, die auf einmal aufgegangen ist und jetzt musst du es Rennen wählen. du? Also, nein, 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 nein. Das eine Rennen habe ich eben schon gemacht. Okay, gut, cool. Oh, ups. Okay. Ich muss mich immer noch an das Auto gewöhnen. Ich weiß immer noch nicht ganz, wie da wirklich gut fahren. Ja, das ist schon mal nicht schlecht. Okay. Einfach fett auf dem Gas bleiben, auch beim Bremsen auf dem Gas drauf bleiben. Ja, voll. Und eben der Trickli, das ist nicht vor Speed. Brems, Handbremse und dann in die Kurve. Okay. Also ich hoffe eben, das läuft nicht in dem Game so. Also ich muss da im Moment noch nicht mit Handbremse so. Ich komme gerade tiptop mit der normalen Bremse. Klar so. Ah, es ist Schöne jetzt schon Gegend. voll. So. Gut, dann schauen wir mal, wie das läuft. Was muss ich jetzt drücken, um das Rennen anzunehmen? Du musst dort hinfahren. Ja, bin ich. Ah, Start R1. Oh. Ha. Weg da. Green Jay muss durch. Hallo, geht's noch? Ey, ihr Tschiftelis. Oh, ihr Tschiftelhurene. Mann, Ja, jetzt schon. Muss ich euch wieder alle einholen. Was sind ihr für Bitches? Was Könnt ihr nicht so? Normal fahren, Mann? Ja, schon nur in der ersten Kurve sind es 200 und nach der Kurve sind es ja extrem. Voll. Oh nein, warte, ich schau dir zu und die fahrt mir alle an am Start. Nein. Tschifteli. So. Ah. Kann man nicht neu starten? Habe ich mich jetzt auch gerade gefragt. Warte mal. Doch, da, neu starten. Cool. Dort? Yeah. Ey, Sehr nein, das gut. ist jetzt. Yeah. Sabotage, Sabotage. Ja, schon, ey. Ja, da andere. Man startet dann direkt, zieht zu mir rüber. Bäh. Volle Pulle drin. Ach, Ficken. Der andere ist hure schnell. Ja, schon. Und ich habe gerade per Zufall fürs erste Rennen eigentlich die gleiche Strecke wie du gefahren. Oh, die driftet automatisch rein. Eben, Brems, Handbrems. Konzentration. Nein, versaut. Zu wenig konzentriert. Ja, Kommentare komme ich nachher lesen. Oh, gib Gas, gib Gas, gib Gas, gib Gas. Ja, Mann, ich bin nur Zweiter. Mann, wieder. Oh. Erster Bitch. Geiler Shit, Mann, geiler Shit. So, Mike, hast du keine geilere Autos? Nein, ich habe jetzt erst gerade angefangen. Das ist das zweite Rennen, das ich gemacht habe. Werd mir auch schon lange NFS kaufen, aber ich bin pleite. Ja, das kenne ich gut, das Gefühl. Kannst im Fall X drücken für Boost. Nein, nicht, wenn ich ihn noch nicht gekauft habe. Aber danke für den Tipp so. Ich weiß schon. Aber ich muss eben zuerst noch go freischalten und so. Das ist jetzt da Hey, Lucas Story-Mission. hier. Bist du beschäftigt? Aber ich bin eben auch Nein, schon ich nehme da. mir gerade eine Auszeit. Was Das sagst freut du schon mich. zwei Es ist Rennen? nämlich so. Ohne Die das Leute denken bei Tutorial Palm vom City Anfang immer nur an an. Downtown und den Strand, aber das ist bei weitem nicht alles. Sonst Geh auch sind mal wir vom schon gut. Gas, genieß die Landschaft und fahr rauf in die Hügel. Man Ich kann habe ja seit Jahren jetzt hier nicht das leben und erste trotzdem Rennen immer noch was gemacht. Neues entdecken. Ras also nicht einfach nur von A Ja, nach auf B, der sondern Map. geh das ganze Alphabet durch. Ja, habe Mach ich schon ich. zwei gemacht. Sonst alles gut? Ja klar, ich Drei wollte nur mit sicher dem gehen, dass der Wagen keine Tutorial. Zicken macht. Ich lass dich jetzt in Ruhe. Okay. Entspann dich und sieh dich um. Wir Will sehen ich uns. jetzt Nitro auch freigeschalten und Gas holen? Das denkst du? Ah. Bist du auch schon dort, oder? Ja. Ah, Mann. Ja. Hab mich auch schon gefreut gehabt. Und jetzt fahre ich Nitro los durch die Gegend. Da ist noch ein paar Nachrichten. Jo. Ich muss dort runter. Warum bin ich da oben? Come on, ich muss nicht. Okay, lass mir Nachrichten. Wo hast du das NFS gekauft? Ja, im Play Store. Ah, dort kann ich aber. Cool. Voll, hat mehr Rabatt als im Moment als im GameStop. Voll. Sparst 5 Stutz. Ja, was? Super. Ja, dort ist 59,90 mit Rabatt. So, Kampagnenmission. Wartest du schon lang? Nicht wirklich. Cool, dann mal los. Wo fahren wir hin? Am Strand findet ein Rennen statt, für die ganzen neuen Gesichter in der Stadt. Da kannst du zeigen, was du drauf hast. Strand. So. Bieg hier links ab. Links. Links! Dieses Rennen ist eine Chance, mir einen Namen zu machen? Ja, ohne kommst du hier nämlich nicht weit. Du willst die Showdown-Kohle in bessere Teile stecken oder zu mehr Rennen eingeladen werden? Dann müssen dich die Leute kennenlernen. Und das schaffst du nur in der Nacht. Okay. Wird Lucas auch da sein? Nein, der steckt unter irgendeiner Motorhaube. Er hat einfach keinen Mumm mehr. Oh, Kenny! Was Oh, soll der schlechte Scheiß, Nachrichten Rivera? für dich, Glaubst Kenny, ich du krieg's wirst nicht mit, wenn ihr sterben. ein Rennen steigt? Ich hat's gehofft, Kenny. Tja, Pech gehabt. Diese Anfänger kriegen von mir gleich mal einen Vorgeschmack auf die Speed Boys. Denkst du nicht, es nervt, wenn Typen wie du uneingeladen bei Rennen auftauchen? Wer auf diesen Straßen fährt, ist Freiwild. Hast du gehört, Greenhorn? Redet er mit mir? Und wie ich mit dir rede. Ich bin hier die Numero Uno. Vergiss das ja nicht. Hat er echt Numero Uno gesagt? Hat Ja, er. sehr. Also tu mir den Gefallen und besieg ihn, ja? Ja, sehr. Muss ich noch was wissen? Fahr das Rennen, dann reden wir. Entschuldigung. Oh. Alles klar. Dann zeig mal, was du kannst. Okay. Dann zeige ich mal, was ich kann. Hoffe ich. Ich versuche dich während des Rennens zu filmen. Ich hoffe, du kriegst mein Heck gut drauf. Schieb ab, Kenny. Ziel erster Platz, nee, ne? Wirklich? Hat gedacht, letzter. Komm schon, treten wir dem Kerl in den Arsch. Aus dem Weg. Hey, du bist gar nicht mal so schlecht. Weiß. Na, warte, ich krieg dich schon noch. Der andere da vorne ist verdammt schnell, Mann. Schifteli, das mit dem ersten Platz wird schwer. Weiter so, du schlägst dich ziemlich gut. Yes. Sei Für dir den nicht Moment zu sicher. Erster. Ich bin direkt hinter dir. Yeah. Ja, nein, gewonnen. Schön. Yes. Erste Nacht, erster Sieg. Das war Schwöre. nur Glück. Oh, fick, ich muss bremsen. Oh, Ich hab krasse dreckig. Shots vom Rennen. Ich kann's gar nicht erwarten, sie zu posten. Yo, guck mal da. Gefallen dir welche? Jeder Einzelne. Ob die gegen mich fahren würden? Wohl kaum. Dauert noch eine Weile, bis sie dir eine Chance geben. Wer sind die? Die League. Die gibt's schon seit Jahren. Wenn der Showdown frisches Blut Wart, anlockt, wart, wart. tauchen sie auf und suchen nach neuen Talenten. Wer zu ihnen gehört, hat Zugang zu absolut allem. Geile Wagen, Rennen, Zubehör. Du fragst dich, warum wir jede Nacht hier sind? Das ist der Grund. Es heißt, Lucas war fast drin, hat aber gekniffen. Das passt zu ihm. Alle Einheiten. Uns wurde ein Straßenrennen gemeldet. Zielfahrzeuge waren zuletzt nahe Westside unterwegs. Scheiße. Wir müssen Okay. Autsch. Hier weg, bevor die Cops auftauchen. Ich schicke dir ein paar Orte, bei denen wir erstmal untertauchen können. Ich fahr zu einem in Eden Shores und bearbeite deine Highlights. Schade. Ich hatte echt Spaß. Du kannst auch weiter Rennen fahren, wenn du willst. Es gibt nur eine Regel. Wenn die Cops kommen, hängen sie ab. Sonst machst du dir nie einen Namen. So, dann gehen wir mal zum Versteck. What the fuck ist gerade passiert? Oh fuck. Egal. Hast überstanden, alles gut. Also wären wir in GTA, wäre das gerade ziemlich schlecht rausgekommen. Alles easy. Wow, ich kann mit Umcheckerei Erster gemacht. Ich habe alle abgedrängt, seit die Erste bin. Bam, bam, bam. Ich konnte nicht durch. Nicht schlecht für die erste Nacht. Und du hast noch viele weitere vor dir. Oh. Yeah, ich bin Level 2. Bam. Cool. Eskaliere für maximal Rep. Was ist denn das? I don't know. Aber okay. Aha. Okay. Ah, es fehlt nur eine Ansicht, ehrlich gesagt. Zu einem Cockpit. Gerade mal 5 Minuten online und wir haben schon hunderte Views. Oh, so ein Motorhaube. Warte kurz bitte. Oh, hey. Meine Schwester zieht die große Tour mit dir durch, ha? Kann man so sagen. Ach, nur zur Info. Wenn Racing bedeutet, am Ende in einem Streifenwagen zu hocken, ist sie der perfekte Guide. Immerhin bin ich nicht derjenige, der schon mal gesessen hat. Hey, das hat mich echt verändert. Ja, ich weiß. Du bist langweilig geworden. Jeder andere, der seine Crew verliert, würde sicher aufgeben oder wieder aufs College gehen. Vergiss es, Mann. Und meine Crew waren alles Schlappschwänze. Aber ich glaube, das wird sich jetzt ändern. Ah ja, genau, das glaubst nur du. Hör zu, ich habe so einiges gehört. Die Cops greifen jetzt hart durch. Mira, la calle está caliente. Ich weiß alles über die Cops. Papi hat denselben Vortrag gehalten. Dann halt dich auch dran, Mija. Was? So wie du? Calmate, calmate. Wo wohnst du? Das ist eine gute Frage. Wie wär's hier? Klar. Hier schläft immer irgendwer. Sicher? Pack dich auf eine Couch. Sei unser Gast. Okay, danke schön. Nett von ihm. Cool, wieder eine Mission abgeschlossen. Nice. Oh, sorry wegen dem Rumgerenne. Lass uns das Nitro einbauen. Leistungstuning. Standard, okay. Ah, Nitro-System, so. Sehr. Diese für 5000, sehr. Okay. Erledigt. Warum probierst du das nicht gleich mal aus? Ja, weil ich gerade nicht will. Optik-Tuning, endlich. Karosserie. So, was kann man da alles machen? Das wird jetzt lang gehen. Cool. Wie heißt das? Rocket Bunny, okay. Okay, Rocket Bunny. Yes. Nice. Ja, nein, das muss nicht sein, Moment. Ah nein, nach rechts. So. Ja. Schauen wir die Motorhaube an. Aha. Kommentiertes Kommentar. Ich habe gefragt, kann man da bei NFS direkt alles, was Optik angeht, tunen oder muss man das freischalten? Ich glaube, man schaltet wahrscheinlich schon noch Zeug frei. Das ist doch eine schöne Haube. Yes. Hoppla. Schöne Felgen. Ja, aber das schaue ich mir mal genauer an, wenn ich ein bisschen mehr Kohle da drauf habe. Hey, nur eine Frage, in welchem Modus spielst du es? Ich? Einfach mit super schwer. Was denkst du? Ich zock's auf schwer. Ah ja, das kannst du vergessen. So etwas macht Green Jay nicht. Yeah. Dann sehen wir dann, wenn wir gegeneinander fahren, wer Skill hat. So. Warte. Scheiße. Ja, das geht so. Und so. Gut. So, da an der Seite, was haben wir da Hübsches? Hm. Wie machen wir das da? Ist noch nice. Nicht zu übertrieben, nicht zu wenig. Passt. So. Cool. Aha. Ja. Jo, auch Level 2. Läuft. Sehr gut, den haben wir ja auch. Jetzt zeigen wir dir. Nein. Hm. Ja, wir nehmen den, der sieht evil aus. So richtig bad boy. So, nachher sind wir bald noch pleite. Oh, Moment. Jo. Yeah, Nitro-System installiert. So, bin wieder da. Ja. Essen, hungrig. So. Okay, gut. Ja, für das haben wir jetzt halt leider noch zu wenig Cash so, aber das müssen wir dann auch noch ändern. Und Hm. Oh, das sieht schon nice aus. Was? Soundsystem kannst du auch noch ändern. Gut, das wär's. So. Geil, geil, geil. Aha. Hey, du musst nur schauen, ob's Cash hast am Schluss zum alles nehmen, gell? Ja. Coole Sachen, Mann. Also ich habe jetzt ein bisschen Motortuning gemacht. Ah, das mache ich dann, wenn ich noch ein bisschen Cash verdient habe. Jetzt habe ich mich zuerst nur um die Optik gross gekümmert und das Nitro gekauft. Voll. Ja, das Nitro auch. Voll. Sieht doch nice aus. So. Ah, was haben wir da sonst noch so Cooles? Okay. Und habe ich jetzt da einen Kommentar verpasst, oder wie? Uwe Junior, grüezi, wie geht's? Ja, Sali Sali, was geht? Und Mike fragt noch, kann man auch da Community Designs nehmen? Das weiß ich noch nicht. Aber ich nehme es an. Was sagt der Profi dazu? Welcher Profi? Du? Kennt das Game nicht mehr als ihr. Und so Community-Sachen oder so schaue ich sowieso nicht an. Hopp. So. Gut. Jojo. Dann da. Oh, da hat es noch ein paar nice Sachen, so. Aber spricht mir jetzt sage ich ja nicht gross an. Das da vielleicht. Behalten wir mal im Kopf. Laster jetzt auch, sehr schön. Oh, Flaggen, nice. Haha. Ja, okay, doch machen wir das da hin. Ah, nein, Leute, ich würde sagen, für den Part machen wir mal Pause, weil das geht noch lang, bis ich da fertig bin und sonst überziehe ich wieder Hure. Also ich würde sagen, danke fürs Zuschauen. Nächstes Mal geht's weiter. Ich freue mich schon extrem drauf. Da hat so geile Sachen. Wir müssen dann mehr Cash machen, heisst mehr Rennen und so. Und ja, wird lustig. Bis dann, euer Green Jay. Danke fürs Zuschauen. Peace!